Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu einer weiteren Folge Mario Kart mit dem guten Mando. Hallo. Fahren wir jetzt? Mir fahren in Blitz Cup. Ich hab jetzt schon Trauma. Was geht denn bei dir ab? Bin grad auf den Stuhl draufgesprungen. Bist jetzt vom Stuhl runtergefallen? Nein, bin mal angesprungen auf den Stuhl so. Hopp, hopp, hopp. Okay. Hoppedi Reiter. Hoppedi, hoppedi Reiter. Ja, wenn er fällt, dann schreit er. Ah, das musst aber auch noch du. Fällt in den Graben. Und dann frisst ihn der Mando. Was? Was hast denn du für eine tolle Frisur? Ich hab noch mal so einen Blubberkart. Möglicherweise hab ich meinen Charakter nicht gewechselt und ich hab den Start verkackt. Ja, nicht. Ist egal. Der war cool. Hey, ich mag auch Speed. Boah, ich krieg Kurvenkampf. Entschuldigung. Da kommt jetzt bestimmt wieder Mäh. Mäh? Hui. Hä? Was war denn das? Oh, da kann man reinfallen? Bescheid. Okay. Hui! Au! Was war das? Was war das? Mein Ultraschall-Bum-Bum. Ah, deswegen. Aber ich war weit, weit weg von dir. Das macht doch weit, weit nichts. La Bomba. Das gibt's doch nicht, ich war schon wieder in der Luft. Ja, in der Luft kann ich mit meinem Bomber auch treffen. Warum hast du eigentlich immer so ein Glück und kriegst dabei so ein Schussgerät? Weiß ich nicht. Böllerverbot in Deutschland, ja? Das kommt auch noch dieses Jahr, da tun wir nicht durch. Ja, nicht. Das ist eh schon so gut wie beschlossen, glaub ich. Aber das ist mir eigentlich scheißegal, also. Komm, hier ist. Du Dumme! Rache ist Blutwurst. Ich mag keine Blutwurst. Ja, nicht, aber ich sag's einfach. Juhu, grün. Ah, grün. Nein, Sieg. Keine Chance. Dritter. Jetzt die blaue sogar noch gekriegt. Ja. Dritter. Es gibt Tage, an denen verliert der Mando, und die mag ich gern. Röhrenraserei. Röhren? Raserei. Röhrig. Ja, ist dann hier der Röhrig? Ja, grüß Gott. Ich bin's eins, Röhrig. Gott, ich seh grad, meine Fauli hängt da voll wie rein. Na, solang's noch nicht 5 vor 12 ist. Weil's das aktuell grad ist, meinst? Nein, nein, nein. Oh. Oh. Baby Koopa. Das sind normale Koopa. Baby Koopa. Das sind Koopa mit Flügeln. Okay, süßi Koopa. Ja, das mag ich. Boah! Oh! Bis jetzt ist es durchaus interessant. Nein! Und ich bin Erster. Ich weiß zwar nicht genau warum, aber das ist wohl so. Das liegt an der Kanalisation. Hast du dir die Kanalisation angeschaut, Mann, du? Ja, mal wieder einen kurzen Abstecher gemacht, du. Einen kurzen Abstecher? Und wie ist da so? Ganz gut, ne? Ganz gut. Wunderbärchen. Wunderbar, hui. Jung. Ja, nee, ist klar. Du bist so ein Arschloch. Zuerst krieg ich 500 blaue und dann schickt er mir die rode noch. Griene. Ah, mir hat rode angehaut. Ja, erst drei Griene und dann a rode. Ja, bist ein Arschloch. Ja. Sag ich doch. Na, das ist Mario Kart. Hui. Nein. Du hast so ein Glück. Jetzt der blaue gehabt? Nein. Blutsack, jetzt hab ich gar nix mehr. Aber der Baby Koopa hat sich, der Koopa hat sich vor dein Ding hingeschoben. Vor die hingesetzt. Ja. Da kommt der blaue. Natürlich. Das war aber nicht ich. Möchte ich noch mal festhalten. Nein, aber der Waluigi ist wieder an mir vorbeigefahren, wie wenn nix war. Ich bin Fünfter. Ich bin einfach Fünfter. Oh, Erster! Vierter, ernsthaft. Was ist denn heute los mit dir? Ich krieg alles so, alles! Du wirst auch fünfmal angeschossen vom Manuel, weil der kennt doch keine Gnade. Da ballern wir rein, wenn der Manuel vor mir ist. Da geben wir ihm richtig. Da muss ordentlich scheppern, du. Da muss doch richtig scheppern erstmal. Die drei Grünen und dann bekommt er noch eine rote, das Arschloch. Dass er gar nicht mehr auf die Füße kommt. Den machen wir fertig. Der braucht morgen nicht zur Schule kommen, da gibt's Bahnhofsschlägerei, sag ich dir. Morgen schubsen wir den aus dem Bus. Ich kann nimmer. Hab schon aufgegeben. Oh, ich schon lang. Ach so. Kommt dann noch so ein Baby Mario daher, das wo auf den Yoshi umsitzt? Ja, vergeht den Start. Freilich fährt der Waluigi wieder voran wie Tizivieh. Kartoffelbrei, Tizivieh. Okay. Ich möcht nur noch mal so nebenbei sagen, ich kenn die Streck nicht. Ja, nicht. Ja, zwar jede mindestens schon einmal gefahren, aber irgendwie sagt mir die grad gar nichts. Ich hab grad überhaupt keine Ahnung nicht. Hui! Ich bin Fünfter, das ist doch gut, oder? Ha? Ich bin Fünfter, das ist doch gut, oder? Das ist perfekt. Das ist mein Erster. Ja, ja. Ja, wirklich. So, ganz im Ernst, das war jetzt mega unnötig. Da kommt was Blaues. Ja, ist nicht so schlimm, ich bin ja gefallen. Nicht. Hallo, Mister Nägel. Ja, nee, ist klar. Als Baby-Huibu fährt es sich natürlich leichter. Ja, natürlich kommt der blaue, rote. Danke, Manuel. Ah, freu ich mich anders, du. Ach Mann, du, oh Gott. Ah! Ja, ja, ist klar. Freilich hab ich ja Münzen. Boah, der Bowser hat mich grad angeworfen. Mann, du! Au. Bin da bei dir. Hallo. Bin hinter dir. Ich versuch, di zu begnäden. Begnäden dust mi. Ja. Oh Gott! Ja! Zweiter. Ah, nee, is klar, ne? Des war jetzt minimal tlaulig. Tlaulig? Soll ich hier Sad Musik einfügen? Ich hab di begnädet. Begnädet. Regenbogenboulevard! Oh Gott. Mandu! Ich wünsche dir einen herzlichen Glückwunsch zu deiner ersten Platz. Ich kann diese Strecke nicht. Weißt du schon, wie oft dass ich beim Regenbogenboulevard eingefallen bin? Weißt du schon, wie oft, was ich einfallen werd? Zweimal. Ich werd dafür, dass mer den Regenbogenboulevard auf 200 fahren. Weißt du schon, dass mer dann gar net fertig fahren? Ja, ja. Das. Außer im ersten Gang. Nur Standgas. Nur Standgas. Mann, du dust mich schubsen da. Entschuldigung. Schau mal, nochmal schubsen. Hui, hui, hui. Hui, Sterne. Hallo? What are you doing? Das ist nicht mein Ernst. Net dei Ernst, okay. Mann, du, ich hab di begnädet. Ja. Das soll heißen? Ich bin Waluigi ausgeschalt. Und net di. Ich hätt auf di scheißen könnt. Ja, was? Ja, ich will dir helfen. Ich bin Fünfter, Sechster, ich weiß nicht, was du mir helfen möchtest. Ja, dass du vierer kommst. Ja, danke. Essen. Bitte. Na, wow, Manuel, du bist so kernbehindert. Warum? Nicht du. Da nicht. Ich verstehe die Frage nicht. Hast du Bananen gelegt? Kann sein. Drei hintereinander. Kann sein. Four Items. Kann sein. Jo, find ich nice hier. Sag bloß, du hast es mitgenommen. Zwei. Hä? Zwei davon. Zwei? Oh, das war's schon. Ich bin Siebter. Das war's schon? Uah. Okay, warum sagt mir keiner, dass das schon war? Oh Gott, ich bin im Gesamtvergleich Dritter. Nein, geh jetzt heim. Tschüss. Na, Schmarrn, ich muss die Folge noch beenden. Scheiße. Ah. Was? Weil die Runden so schnell vorbei war, ich hab mir meine Items bunkert, ich war locker Zweiter geworden aufs Letzte noch. Gut, aber ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Also hat euch wieder mal gefallen und wir sehen uns dann zu einer weiteren Folge wieder. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci. Ciao. Kakao.